Was fasziniert uns an ihm? Was hat ihn zu der Person gemacht, die er heute ist? Was bewegt Menschen dazu, ihn zu hassen, ihn zu besuchen? Metal-Leute und willkommen. Dies ist die Geschichte des Drachenlord. Am 16. Januar erschien Top 10 Filme Dragonheart. Darin übersetzt Rainer den Film Valhalla Rising fälschlicherweise als Reise nach Valhalla und beschwert sich, dass der Titel irreführend ist. Am selben Tag lud Rainer auch das Video Drachenlord Real Talk hoch. Darin erklärt er, dass er seinen Kanal schon seit längerem auf Drachen umbenennen wollte und deswegen versucht hat, seinen Tod vorzutäuschen. Am 18. Januar erschien das Video Dragon Monday Folge 13 Neues Netzwerk. Darin erklärt er, von Freedom zu einem anderen YouTube-Netzwerk zu wechseln, gibt dessen Namen allerdings nicht preis. Von dem neuen Netzwerk verspricht er sich Sponsoring und VIP-Karten für Events. Am 19. Januar erschien das Video Flaschen abgeben und mitfragen, in dem Rainer mit einem Sack voller Pfandflaschen durch die winterliche Landschaft marschiert und Fragen beantwortet. Auch behauptet er, dass keine neuen Folgen Lustlord kommen werden und dass viele seiner Behauptungen aus Lustlord ohnehin gelogen waren. Später räumte Rainer in seinem Haus um und hielt das Ganze in dem Vlog Umräumaktion Fail fest. Schlussendlich bemerkt er jedoch, dass das LAN-Kabel für sein neues Arbeitszimmer zu kurz ist und er muss alles wieder zurückräumen. An diesem Tag wurde in sozialen Netzwerken das Gerücht gestreut, die Polizei suche nach einem Pferdeschänder, begleitet von einem angeblichen Fahndungsfoto, das Rainer zeigte. Selbstverständlich handelte es sich dabei um einen Hoax. Am 20. Januar gab es abends einen YouNow-Stream, wie üblich mit Beleidigungen. Hey, wie geht's dir, Rudi? Du bist ein Vollidiot, halt die Schnauze, Alter. Keiner will dich, keiner mag dich. Du bist nur hier, weil dich keiner mag. Geh und stirb in der Ecke alleine und einsam. Halt die Fresse, wenn du dich nicht benehmen kannst. Rainer macht frei. Wer ist bitte Rainer? Ich heiße Rainer! Mit einem fetten Ohr! Auch am 21. Januar streamte Rainer wieder auf YouNow. Kannst du deiner Groß erzählen, dass du 46 Kilo wiegst? Außerdem bist du magersüchtig, du dummes Stück Scheiße. Die hat Kleidersammlung angerufen, sie will ihr Shirt zurück. Und die 2060er haben angerufen, sie wollen ihre Sprüche haben. Alter, ohne Scheiß, das ist kein Metal. Das ist Kindergeficke, Alter, ohne Scheiß. Leck mich am Arsch und halt die Schnauze, verpiss dich aus meinem Stream. Du dummes, hässliches Stück Scheiße. Du Abschaum der Menschheit. Du Abschaum der Lebenden und der Toten. Ganz ehrlich, seid doch mal nicht so arrogant und gib doch mal nicht so an, Alter. Ich bin 10-mal mehr wert als ihr und das nur aufgrund der Tatsache, dass ich einfach das mache, was ich machen will. Dann bekam er mitten im Stream eine Ladung Energy Drinks geliefert. So, sorry Leute, meine Energy Drinks sind da. Hört noch ein bisschen Musik, ich bin gleich wieder da. Auch behauptete er, seit dem 6. oder 7. Lebensjahr zu rauchen. Dann erschien das Video Ein entspannter Tag, in dem Rainer stolz sein Frühstück präsentiert. Am 23. Januar lud Rainer das Video Ein Vlog von gestern hoch. Darin erklärt er, eine zusätzliche Wand in seinem Haus errichten zu wollen, um für bessere Wärmeisolierung zu sorgen. Am 24. Januar erschien #DracheVogelfrei. Darin erklärt er, sein neues Netzwerk wieder verlassen zu haben und in naher Zukunft ohne Netzwerk sein zu wollen. In einem Stream begründete er seine Entscheidung und erklärte, die Hater hätten ihm eine Falle gestellt und versucht, mit dem Netzwerk seine Videos zu löschen. Auch ging er auf Gerüchte ein, dass Trolle eine größere Aktion für den 29. Februar planen würden. Am 25. Januar erschien Dragon Monday Folge 14 Feinstes Met.
Darin stellt Rainer den Text zu einem Rap vor, den er geschrieben hat. Auch hat er eine Nachricht an Hater, die angeblich Pläne schmieden, ihn aus seinem Haus zu werfen. Das Haus, und das sage ich euch in aller Ruhe noch einmal, mein Haus gehört mir, ihr könnt mir weder den Strom abklemmen, noch könnt ihr mir das Internet abklemmen, noch könnt ihr irgendwas in anderer Art und Weise machen, dass ich aus diesem Haus geschmissen werde. Dieses Haus gehört mir, ich stehe im Grundbuchamt drinnen, ich stehe in den gesamten Gesetzbüchern drinnen für dieses Haus, was den Besitztum angeht. Es ist mein Haus, niemand kann mich aus diesem Haus rausschmeißen, es sei denn, es ist ein Gerichtsvollzieher. Und dass das der Fall ist, könnt ihr vergessen, weil so viele Schulden habe ich nicht, auch wenn es anders aussieht. Zu dieser Zeit begann auch das Regenbogenschaf, sich aus dem Game zurückzuziehen. Am 26. Januar erschienen 3 Videos. In Ein stressiger Tag handelt es sich um einen Vlog, in dem Rainer berichtet, wie viel Aufwand ihn das Aufnehmen von Let's Plays kostet. Headbanging to Disturbed Inside the Fire, Thanks for this Song erschien als Ersatz für ein ursprünglich geplantes Video, in dem er über Selbstmord reden wollte. In Viel gemacht heute behauptet er, im Garten gearbeitet zu haben. Am 27. Januar erschien Wieder viel zu spät hochgeladen, sorry. Dabei handelt es sich um einen frühmorgens aufgenommenen Vlog. Und ja, mein Kaffee rendert heute schon. Quatsch. Mein Kaffee kocht heute schon, wie ihr hört. Also ich bin heute, wie gesagt, schon ein bisschen weiter als sonst. Bin jetzt eben erst aufgestanden. Am 28. Januar erschien Viel und doch wenig, My Life. Später streamte Rainer auf YouNow. Er behauptete, seine Schulden bei Braui93 nicht begleichen zu können, da die beiden nie zur gleichen Zeit auf YouNow online seien, und keinen Sport machen zu können, da er zu viel Zeit mit Arbeiten verbringe. Dann äußert er sich zu Erdbärchen. Liebste Erdbärchen noch. Dafür hat man sich jetzt über das letzte halbe Jahr so weit distanziert. Wäre da der Kontakt nicht abgerissen, hätte sich das wahrscheinlich anders entwickelt. Von diesem Tag existiert auch ein Besuchsvideo von Willi Gimmel. Dieser wollte einen YouNow-Stream vor Rainers Haus veranstalten, wurde jedoch bereits vor Erreichen der Schanze von der Polizei angehalten. Am 29. Januar streamte Rainer erneut auf YouNow und äußerte sich unter anderem zu seinen Schreibkünsten. Tja, leider schreibst du wie ein 8-Jähriger. Schade. Du bist ein Vollidiot. Natürlich würde der Bericht bei mir über Video laufen. Außerdem, nur weil du wie ein 3-Jähriger schreibst, heißt nicht, dass ich dich auch tue, ja? Ich bin mindestens auf dem Niveau von einem 10-Jährigen. Mindestens. Auch behauptete er, seinen Zaun unter Strom gestellt zu haben, um die Hater fernzuhalten. Am 30. Januar gab es erneut einen Stream voller Beleidigungen. Der Drachenlord war ein bodenständiger Typ. Jetzt ist er der. Ihr wolltet ein Arschloch haben, jetzt habt ihr ein Arschloch und seid auch nicht damit zufrieden. Könnt ihr Idioten euch mal entscheiden? Ihr habt das Arschloch gewollt, nicht ich. Ich habe mich zu dem entwickelt, was ihr wolltet, und das bin ich auch nur öffentlich. Real bin ich ja eine ganz andere Person, aber das checkt ihr ja nicht, weil ihr zu dumm dafür seid. Ihr meint die ganze Zeit, der ist immer so. Ja klar, Hatern gegenüber verhalte ich mich sowohl real als auch so als Arschloch, weil ihr wolltet ein Arschloch, ihr seid selber schuld dran. Soll ich es dir buchstabieren, damit du es begreifst? N-E-I-N. Das ist keine Haterfrage, du Vollidiot. Du bist der Vollidiot. Was eine Haterfrage ist und was nicht, entscheide ich. Eine ganz normale Frage. Ja, du mich auch. Auch am 31. Januar streamte Rainer wieder und äußerte sich abfällig gegenüber Bauarbeitern und Studenten. Wisst ihr? Ein Großteil von euch Hatern sind Studenten. Sind irgendwelche Vollidioten, die, was weiß ich, den ganzen Tag nur deswegen rumhaten können und Scheiße labern können, weil sie eben in ihrem Leben nichts anderes machen, als nur rumsitzen. Ja? Ein Großteil von euch, wette ich 100.000 Euro drauf, ein Großteil von den Hatern ist arbeitslos. Oder jemand, der sein ganzes Leben auf dem Bau arbeitet und damit nicht genug verdient, weil er zu dumm ist, einfach aus seinem Leben mehr zu machen, als es ist.
Ihr seid einfach zu dumm, selber auf die Reihe zu kriegen und kommt hierher und macht jetzt mich fertig, weil ich besser bin als ihr und besser sein werde und besser sein kann, als ihr sein werdet. Arbeitslos, Lord. Junge, ich verdiene mit einem Stream hier mehr als du in der Stunde. Aber arbeitslos, ist recht. Könnt ihr alle mal bitte Rainer Fiktiere melden? Dankeschön. Rainer Fikt Ramona könnt ihr bitte auch mal alle melden. Rainer Fikt Pferd Blue könnt ihr auch mal melden, bitte. An diesem Tag erschien auch das Video Trailer 4 Drachen, ein neues Jahr, eine neue Serie. Hierbei sollte es sich um das Nachfolgeformat zu 4 Drachen und der Metal handeln. Am 1. Februar lud Rainer die Videos Dragon Monday Folge 15 Bibi und Tina und Montagmorgen Ich hasse es hoch und kündigte 15 Folgen von dem Format 4 Drachen an. Am 3. Februar erschien das Video Drache auf Breitsamer. Darin redet Rainer über Breitsamer Honig, der sich zu einem Running Gag im Drachengame entwickelt hatte. Jetzt hätte ich fast vergessen, die Wirkung zu erklären. Erhöhte Potenz und erhöhten IQ. In Drehen mit Löffel Live handelt es sich um einen Vlog, in dem er sich unter anderem während der Dreharbeiten für sein Breitsamer Video filmt. Als Rainer an diesem Tag streamte, war wieder einmal von einer Freundin die Rede. Huhu, Rainer, bist Single? Nein. Vorhin habe ich sogar gesagt, welche Haarfarbe meine Freundin hat. Wie sieht aus wie ein 12-Jähriger? Ich drück dir gleich die Kippe wie ein 80-Jähriger ins Gesicht, Alter. Wenn man mit mir privat schreiben könnte, würden mich bloß lauter Fangirls oder Hatergirls anschreiben, was meine Freundin eifersüchtig machen würde, und da habe ich keinen Bock drauf. Und wenn ich hier nackt sitzen würde, wäre es auch noch scheißegal, weil ihr alle auch irgendwo nackt seid. Nur weil ihr jetzt hier sagt, oh, ich habe jetzt 6.000 Euro teures T-Shirt an. Ja, fick dich, Alter, wenn du 6.000 Euro hast für ein T-Shirt. Ich trage die Shirts, die mir gefallen, und das Shirt gefällt mir eben, basta. Und wenn es dir nicht passt, dass du das immer siehst, dann halt die Fresse und geh woanders hin und schau was anderes. Du dummes Stück Scheiße. Ganz ehrlich. Haha, 100 Shirts. Ich kenne nur ein Portal-Shirt. Okay, pass mal auf, ich habe 4 Amon Amarth-Shirts, ich habe das Shirt hier, ich habe Equilibrium-Shirt, ich habe Heidevolk-Shirt, ich habe Asp-Shirt, ich habe ungefähr 50 verschiedene schwarze Shirts, was habe ich noch? Mittlerweile waren auch Gerüchte aufgetaucht, dass Rainer von einem YouNow-Treffen ausgeladen worden war. An diesem Tag streamte er auch gemeinsam mit Barbarella auf YouNow. Dort schilderte er seine bisherige Internetpräsenz und die Aktionen der Hater aus seiner Sicht und ging unter anderem auf seine Aussagen bezüglich des Holocaust ein. Ja, das mit dem Holocaust war so eine Aussage, das war komplett mit Ironie, sogar noch extra gesagt, wow, Holocaust, ja, das war geil. Ja, und so war das. Und dass das Ironie ist, das sieht man doch. Auch schilderte Rainer seine familiäre Situation rund um den Tod seines Vaters. Weil mein Vater war für mich ein Mensch, ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Mein Vater war für mich ein unglaublich starker Mensch, der hat alles gekonnt, der hat alles drauf gehabt. Und plötzlich war er genau das Gegenteil. Der hat mich mal angerufen, das habe ich, glaube ich, noch kaum jemandem erzählt eigentlich. Der hat mich mal angerufen und der hat am Telefon angefangen zu weinen. Weil der war mit Medikamenten voll und alles. Und der hat am Telefon wirklich angefangen zu weinen. Der hat mich vorher aber auch viele Jahre lang teilweise schlecht behandelt. Also nicht geschlagen oder sowas, um Gottes Willen. Aber der hat halt mich blöd angemacht, blöd angeschrien. Aber man muss im Nachhinein sagen, das wusste ich damals natürlich nicht. Das habe ich erst viele Jahre danach erfahren, oder habe ich erst viele Zeit danach erfahren. Ein paar Monate bevor er gestorben ist. Das lag an dieser Krankheit. Das lag an dem Krebs. Weil der hatte diesen Krebs ja viele Jahre lang schon vorher. Und das lag daran, weil mein Vater, wie ich klein war mein Vater ganz anders. Habe ich immer gedacht, aber ich habe das nie nachweisen können irgendwie. Und dann als das rauskam mit dem Krebs, dann hat sich rausgestellt, ja, okay, das wird daran gelegen sein, höchstwahrscheinlich. Dann sprach Rainer über seine schlechten Erfahrungen mit seinen Mitschülern. Ich habe damals wie alt war ich da? 12, 13. Ich habe eben damals ein Mädchen gemocht, war damals in der Schule ja schon sehr unbeliebt und habe dann damals halt mit meiner grässlichen Schrift
und mit meinen brutalen Rechtschreibfehlern einen Brief geschrieben. Mit der Hand. Und habe ihr den dann unter das Pult gelegt. Dazu habe ich ihr 2 Rosen gegeben. Oder halt ein paar Rosen dazugelegt. Und dann kam es halt so. Und dann kam sie halt rein. Ich bin dann, in der Zwischenzeit habe ich mich ein bisschen dünner gemacht. Und bin aufs Klo und so weiter. Und dann, als ich wiedergekommen bin, war der Brief an der Tafel gehangen. Vor der Tafel die Rosen verteilt. Und von einigen Leuten ziemlich unschöne Sachen dazugeschrieben. Und die ganze Klasse, als ich reingekommen bin, war schon auf dem Platz, weil es kurz vorm Läuten war. Und die ganze Klasse, versammelt wie sie war, hat mich ausgelacht. Und hat sich über mich lustig gemacht. Ging sogar so weit, als der Lehrer reinkam und sogar der Lehrer das gesehen hat, hat er nur gesagt, Winkler hinhocken. Und ich habe mich nur rumgedreht und bin abgehauen. Und ich bin dann wirklich den ganzen Tag nicht mehr in die Schule gekommen. Am 4. Februar erschien TOM Time of Metal Nummer 7, Band Dio, Album Diamonds The Very Best of Dio. Wie gewohnt bringt Rainer einige Fakten durcheinander und scheitert oft an Aussprache und Übersetzung englischer Wörter. An diesem Tag postete Rainer auch ein Foto von seinem Einkauf auf Instagram. Im Livestream erwähnte er wieder seine Freundin und erklärte, dass sein Gewicht auch von Muskelmasse herrührt. Ich bin nur fett am Arsch, an den Oberschenkeln und am Bauch. Gesicht, ja, vielleicht auch ein bisschen, aber ansonsten meine Arme, meine Unterschenkel, das sind alles Muskeln, Alter. Rainer schien auch zu glauben, Dorian der Übermensch sei im Gefängnis. Dorian hockt im Knast und ihr solltet euch mal ein Beispiel daran nehmen, dass ihr keine solche Scheiße baut wie solche asozialen Arschlöcher er. Malte hat seinen Studienplatz verloren und er hockt, soweit ich weiß, im Knast, laut Aussagen von anderen Hatern. Was hat Dorian gemacht? Er ist ein Hater gewesen und hat es übertrieben. Sollte allen Hatern eine Lehre sein. Am 5. Februar streamte Rainer gemeinsam mit Kobbers, dem Veranstalter des Junauer Treffens, bei dem Rainer Hausverbot hatte. Es stellte sich heraus, dass Rainer Kobbers schon vor Monaten in Rage geblockt hatte und dass Rainer nicht zum Treffen kommen durfte, da man Drama mit Hatern vermeiden wollte. Rainer behauptete in der Konversation, früher besser in Form gewesen zu sein und Kampfsport gemacht zu haben. Andererseits würde ich dich ja schon gerne in München einfach begrüßen, aber ich glaube, ich müsste allein 2 Sicherheitskräfte für dich einstellen. Das ist das Problem. Fakt 1. Ich habe 6 Jahre Kampfsport gemacht. Fakt 2. Wenn du mich siehst, glaubst du nicht, wie schnell ich mich bewegen kann, wenn es sein muss. Fakt 3. Ich bin über 1,90. Ich bin selber ein Schrank. Ich habe vorhin in meinem Stream sogar noch gesagt, dann stellen die 2 Türsteher hin, stehe ich da vorne die Türsteher weg. In seinen Vlogs hetzte Rainer von einem Raum in den anderen und kündigte große Umräum- und Umbauarbeiten an. Es schien, er sehnte sich nach Veränderung. Jedoch stagnierte sein alltägliches Leben und er war zunehmend in denselben repetitiven Verhaltensmustern gefangen, die Veränderung nur in Form von steigenden Abonnentenzahlen und Körpergewicht erlaubten.